Finde ich lustig, habe ich Freude. Kennst du den? Der Dengli ist Wo sind deine Leute? Wo ist dein Fußballclub? Wo ist deine Bar? Um das geht's. Und sag mal Zürich natürlich. Wo sind die Leute, die du gerne hast? Das könnte gerade so gut auch in Biel sein. Ich klaue die ganzen Sprüche vom Dengli, gell? Sogar den Sendungsnamen habe ich geklaut von alle zusammen ein bisschen, das ist gut. Nein. Nicht, hä? Hey, ich muss an dieser Stelle jetzt einen grossen Dank aussprechen, Dengli, an dich. Der Dengli ist nämlich ein begnadeter Wortspieler, gell? Und auch der Name mit Joyce in the Hood ist auf seinem Mist gewachsen. Das war so gewesen. Es war nicht so gewesen, aber der Name kommt natürlich von mir, von wem auch sonst. Und ich bin natürlich extrem froh, dass du das da unterstreichst. Erzähl mal ein bisschen. Jedenfalls hatte ich also einen Namen gehabt und du hast ihn dann geklaut und ich kannst noch mit meinen Anwälten reden. Sag mal, was haben wir da für Feedback auf die Leute? Danke, dass du endlich wieder mal auf mich zurückkommst. Der Chat. Dengli Technik.